Das Haustiers Lieblingsplatz hat er besucht, damit ist ihm ein Riesen-Song gelungen und sein Erfolg geht immer weiter. Schnell ein Abend mit uns, Helge Schneider! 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 Die stelle ich dir fast wie. Ich schieße dich auf. Katzenklo, nein, Katzenklo, ey. Ja, das macht die Katzenfurt. Katzenklo, Katzenklo, mach dir die Katzenfurt. Vielen Dank.